Moin Moin, schön, dass Sie eingeschaltet haben bei einer neuen Ausgabe vom Fährtalk, unserem Talk auf der Weserfähre. Sie wissen es, wir laden uns regelmäßig Gäste an Bord, um ins Gespräch zu kommen auf einer Fahrt zwischen den beiden Weserseiten, den beiden Bundesländern Niedersachsen und Bremen. Und wir haben, wenn Sie sich vielleicht erinnern, schon mal aus Bremen einen Gast an Bord gehabt, der ein bisschen was über Poetry Slam erzählt hat. Poetry Slam ja seit vielen, vielen Jahren in der Republik bei uns gefeiert, richtig angekommen. Viele kleine und größere Veranstaltungen finden in ganz Deutschland statt, aber auch und speziell hier bei uns im Sendegebiet. Und wir haben uns eine Vertreterin dieser Kunstgattung eingeladen, eine Poetry Slammerin, die das Ganze auf Plattdeutsch macht. Gesche Gleustein nämlich, die unter anderem mit Anni Heger zusammen das Plattart Festival in Oldenburg organisiert, aber nicht nur da aktiv ist, sondern auch in unserer Region künstlerisch aktiv ist, bei einer wunderbaren kleinen Einrichtung der Seefelder Mühle nämlich. Und sie wird uns ein bisschen was erzählen, vielleicht über die Kulturarbeit in der Seefelder Mühle, aber vor allen Dingen über ihre Ambitionen als Poetry Slammerin auf Platt. Wir sind sehr gespannt und vielleicht haben wir ja das Glück, auch einen der Texte hier an Bord der Weserfähre zu hören. Aber das alles werden Sie nur mitkriegen, wenn Sie dranbleiben bei einer neuen Ausgabe vom Fährtalk. Willkommen an Bord der Weserfähre. Moin. Hallo Gesche Gleustein. Angekündigt als einmal Kulturschaffende in der Seefelder Mühle, als Poetry Slammerin. Aber fangen wir mal von vorne an. Sie arbeiten in der Seefelder Mühle. Als was genau sind Sie dort beschäftigt? Geschäftsführerin? Genau, ich bin die Geschäftsführerin der Seefelder Mühle. Wir sind ja als Verein organisiert und mit den Vereinsmitgliedern und dem Vorstand kümmere ich mich ums Kulturprogramm inhaltlich und eben auch organisatorisch und allem, was drumherum passiert, über Anträge schreiben bis hin zum Stühle schleppen. Und es gibt ein spannendes Kulturprogramm in der Seefelder Mühle und über einen ganz besonderen Programmpunkt, da wollen wir uns jetzt gleich ein bisschen intensiver unterhalten, nämlich über ein noch immer relativ junges Format, auch wenn es so in den 80ern verstärkt hier nach Deutschland geschwappt ist. Wir haben schon mehrfach hier im Sender auch darüber berichtet, einen Menschen aus der Szene vorgestellt, einen Poetry Slammer nämlich. Aber es geht um ein ganz besonderes Poetry Slam Angebot, was in der Seefelder Mühle stattfinden soll, nämlich ein Poetry Slam auf Platt. Genau, das kommt daher, dass ich auch selbst Poetry Slam auf Platt mache und das ist für mich natürlich eine tolle Gelegenheit, wenn meine eigenen künstlerischen Interessen mit meiner Hauptarbeit zusammenfallen können. Die Freiheit habe ich im Kulturzentrum und darum wollen wir einen Workshop geben, um ein bisschen Nachwuchsförderung für Plattdeutsch, aber auch für Poetry Slam zusammenzubringen. Wer wird denn diesen Workshop organisieren? Wenn Sie den selber organisieren und dann selber die möglichen Schülerinnen und Schüler für plattdeutschen Poetry Slam begeistern? Genau, wir machen das in der Mühle und geben wir den Workshop Achim Kussmann mit mir zusammen. Achim Kussmann ist ein Hamburger Poetry Slammer, auch auf Plattdeutsch unterwegs und ab und zu auch mal beim NDR mit dabei. Und der hat ganz viel Erfahrung, auch mit Impro-Theater, weil beim Poetry Slam kommt es ja auf den selbstgeschriebenen Text an, aber auch auf die Performance dieses Textes, also die Vorstellung, wie man ihn vermittelt. Und da ist ein bisschen Theater natürlich hilfreich. Da ist Theater definitiv hilfreich. Und beim Poetry Slam ist es das Besondere, dass man ja ohne Requisiten eigentlich auskommen muss. Es soll nichts vom eigentlichen Text und von der darstellerischen Kunst ablenken, sondern es geht wirklich um den Text und um das Vortragen des Textes. Gibt es da noch etwas Besonderes für Poetry Slam auf Plattdeutsch?
Da gibt es möglicherweise ja auch gar nicht so viele Möglichkeiten, an Wettbewerben teilzunehmen, die wirklich plattdeutsche Poetry Slammer auf die Bühne bringen. Genau, plattdeutsche Poetry Slams gibt es nicht so viele. Das sind vielleicht im Jahr 6 Stück. Muss man sich ein bisschen reinfuchsen. Die sind dann zwischen Schleswig-Holstein bis ins Emsland verteilt. Aber die gibt es schon. Da kann man sich erstmal bewerben und anmelden und mitmachen. Man kann aber auch bei hochdeutschen Slams mit Platt mal mitmachen. Ab und zu gibt es auch Mundart-Slams, Dialekt-Slams. Platt ist ja eine eigene Sprache, sei auch dazu gesagt, aber wenn Poetry Slams mit einem Schwerpunkt auf verschiedenen Sprachformen des Deutschen liegen, kann man sich auch immer bewerben oder als Akzent auch beim Hochdeutschen sich einmischen. Poetry Slam ist ja auch eine ziemlich freie Form. Poetry Slams sind ja im Grunde genommen nie festgelegt. Es gibt nicht reine Comedy-Poetry Slams, sondern es gibt in der Regel Abende, wo ein ganz trauriger Text auf einen sehr witzigen Text folgt und das Publikum wirklich zwischen ganz unterschiedlichen Genres auch auswählen kann. Das macht ja so einen Abend auch spannend. Und wenn dann vielleicht so ein plattdeutscher Text dabei ist, auf den man sich einlassen muss, ist ja vielleicht nochmal ein neues, eine neue Möglichkeit, so einen Abend zu gestalten. Wie denn selber auf die Idee gekommen, beim Poetry Slam und dann auch platt mitzumachen? Ich habe immer gern geschrieben und aber so die Idee, ein ganzes Buch gleich zu schreiben, das war irgendwie zu groß. Das ist dann so ein Riesenprojekt. Und dann bin ich über einen Workshop auf Poetry Slam gestoßen. Da gab es auch einen kleinen Wettbewerb am Schluss. Und ich habe meinen ersten Text geschrieben, auch schon auf Platt. Und habe diesen kleinen Abschlusswettbewerb gewonnen. Und das war eine richtig gute Motivation, da weiterzumachen. Das kann ich mir vorstellen. Aber grundsätzlich Ihre Idee auf Platt den Poetry Slam zu machen oder ihre Texte zu schreiben. Woher kommt die Affinität zum Plattdeutschen? Zu dieser, Sie haben es ja auch nochmal berechtigterweise gesagt, nicht zum Dialekt, das ist eine Sprache, das ist eine eigenständige Sprache. Ja, ich bin zum Plattdeutsch ein bisschen gekommen wie die Jungfrau zum Kind, wie man so schön sagt, über meinen ersten Job, meine erste Arbeitsstelle am Oldenburgischen Staatstheater nach dem Studium. Da war ich nämlich die Dramaturgin fürs Niederdeutsche Schauspiel mit der August-Hinrichs-Bühne zusammen, die wiederum eine niederdeutsche Bühne mit Anschluss an Staatstheater dort ist. Und ich kam also übers Theater dahin. Ich wollte diesen Theaterjob und musste dann ja Plattdeutsch lernen. Und habe diese Sprache aber wirklich lieben gelernt. Sie ist mir nicht ganz fremd. Ich bin hier im ländlichen Raum in der Wesermarsch aufgewachsen. Direkt die Nachbarn waren Bauern. Also gerade die älteren Leute haben auch viel Platt gesprochen. Ich habe es aber nie gelernt, vor allem auch meine Eltern der Generation angehören, die es nicht mehr gelernt hat. Es gab ja eine Zeit, wo das einfach unfein war, man wollte das nicht. Und so kannte ich Platt schon, den Klang, und ich kann es auch verstehen beim Hören und beim Lesen. Aber es sprechen zu können, habe ich dann in dieser Zeit gelernt. Ein bisschen, weil ich musste, aber dann auch die Liebe dazu entdeckt habe sozusagen. Und das auch als Kunstsprache für mich entdeckt habe, dadurch, dass ich viele Theaterstücke gelesen habe, mit den Leuten gesprochen und gedacht habe, manche Sachen kann man auf Platt sogar besser sagen als auf Hochdeutsch. Definitiv. Ist das eine große Möglichkeit, gerade über solche relativ modernen Formen, wie zum Beispiel Rockmusik, die immer mehr auch Zuspruch findet, plattdeutsche Rockmusik, gibt es mittlerweile einige Vertreter, und eben halt so ein Poetry Slam, darüber auch wirklich junge Menschen wieder für diese Sprache zu begeistern? Ich denke schon, weil man sie bei den Formaten, die sie interessieren, abholt. Also Poetry Slam, Rock, Punkmusik ist ein schönes Beispiel. Die hören die jüngeren Menschen in ihrer Freizeit, und wenn es dann auf Platt kommt, kommt da so ein leichter Coolness-Faktor rein. Dann hört man es vielleicht erstmal, obwohl es Platt ist, weil man das Genre mag, aber kommt dadurch natürlich auch wieder an die plattdeutsche Sprache ran und findet das vielleicht sogar auch ein bisschen witzig, dass diese Kunstform mit dieser alten Sprache zusammengeht. Dieser Workshop, den Sie jetzt initiieren wollen, nämlich für plattdeutsche Poetry Slammer, an wen richtet sich der Workshop? Richtet er sich eher an die junge Klientel oder kann da im Grunde genommen jeder mitmachen, der einfach interessiert ist und der Lust hat, plattdeutsche Texte vorzutragen? Da wir es Nachwuchsförderung nennen und auch gefördert werden, von der oldenburgischen Landschaft zum Beispiel, müssen wir es ein bisschen eingrenzen. 18 bis 40 haben wir gesagt. Ich finde, 40 ist noch ein recht großzügiges Alter für Nachwuchs, aber auch das sage ich gerne, bis 40 ist man auch noch Nachwuchs im Plattdeutschen.
Und darum haben wir es recht gedehnt, aber nicht ganz geöffnet, weil wir schon hoffen, dass wir gerade jüngere Menschen motivieren können. Studierende der Unis zum Beispiel, Plattdeutsch wird ja auch an den Universitäten inzwischen gelehrt, auch mit Hinblick auf Menschen, die dann Lehrer werden und wiederum den Kindern das beibringen sollen. Und ich hoffe, dass wir davon zum Beispiel einige erreichen können. Wie lange wird denn dieser Workshop, wie lange wird es dieses Workshop-Angebot geben? Wie viele Abende oder Nachmittage wird man da zusammen verbringen? Weil sich die Szene so von Schleswig-Holstein bis ins Emsland verteilt, haben wir das geballt an einem Wochenende geplant. Freitagnachmittag ist Anreise und am Sonntagabend soll dann eine kleine Präsentation, vielleicht sogar ein Slam gegeneinander, das müssen wir dann mit den Teilnehmern abmachen, gezeigt werden. Also hat man konzentriert 3 Tage, um an seinen Texten zu arbeiten, von uns ein bisschen Unterstützung zu bekommen und den Auftritt zu üben. Also es werden 3 intensive Tage. 3 intensive Tage. Gibt es denn da schon Anmeldungen? Gibt es da Anmeldefristen? Wie kann man sich anmelden? Wie kann man in diesem Workshop, so man die 40 noch nicht erreicht hat oder gerade eben erreicht hat, teilnehmen möchte? Noch gibt es Plätze. Am besten auf unsere Homepage gucken, www.seefelder-mühle mit ue.de. Da stehen dann alle weiteren Infos nochmal. Ein paar Teilnehmer sind schon dabei, aber es gibt noch die Möglichkeit, dazu zu kommen. Die Möglichkeit dazu zu kommen. Das ist doch eine schöne Aussage. Sie sind ja, was Plattdeutsch angeht, auch sonst aktiv und umtriebig, gemeinsam mit der hier in der Region nicht unbekannten und hier auf der Weserfähre auch nicht unbekannten. Sie ist nämlich schon Gast gewesen, Anni Heger, zusammen für Plattart verantwortlich in Oldenburg. Ja, genau. Bei dem Festival bin ich die Dramaturgin oder die Dramatuschke, wie uns auf Plattdeutsch ein Reporter dieses Wort geschenkt hat, was wir jetzt gerne nutzen. Und ich bin inzwischen beim 4. Festival dabei, also seit 7 Jahren. Und kümmere mich mit um die inhaltliche Ausgestaltung in Absprache mit Anni Heger und unserem Beirat, der uns auch sehr fleißig vertritt. Und bin dann auch für die organisatorische Abwicklung des Festivals zuständig. Es läuft ja auch sehr erfolgreich, das Plattart Festival. Und überhaupt hat man den Eindruck, dass nicht nur die klassischen plattdeutschen Theaterbühnen funktionieren mit ihrem Programm, vielleicht eher noch das ältere Publikum ansprechen, sondern dass gerade solche Veranstaltungen gut wahrgenommen werden. Täuscht dieser Eindruck oder ist das tatsächlich auch etwas, was Sie als Macherin wahrnehmen, dass die plattdeutsche Sprache wieder mehr gewertschätzt und mehr wahrgenommen wird? Ich denke, das hängt direkt zusammen. Also wir haben direkt auch das Ansinnen, plattmodern zu zeigen. Das ist ja der Kernsatz von Plattart, neue niederdeutsche Kultur. Und das heißt nicht, dass wir gegen traditionellere Formate sind, das heißt nur, dass wir explizit diese neuen Formate zeigen und versammeln wollen und eben auch zeigen wollen, dass plattmodern sein kann. Und ich glaube, das trifft den Zeitgeist von vielen, weil für mich gehört das nicht nur ins Schränkchen mit der Spitzendecke, dass man an Weihnachten rausholt und sich Dönches vertellt, sondern ich finde, das hat Alltagspotenzial und das kann modern sein. Das kann auch Themen verhandeln, die anspruchsvoll sind. Und das wollen wir zeigen und da sind auch Menschen interessiert. Es hat ja auch, zumindest ist das auch meine Wahrnehmung, gerade was auch die Themen angeht, was Sie gerade sagen, während es zu früheren Jahren vielleicht dieser schenkelklopfende Humor war, wenn man von Plattdeutsch gesprochen hat, gibt es jetzt auf Plattdeutsch wirklich eine viel breitere Angebotspalette. Eben, wir haben schon gesagt, von der Rockmusik bis aber auch zu sehr kritischen Texten, die auf Plattdeutsch herauskommen. Das ist schon spannend, was da in der Szene gerade passiert. Die Altvorderen, so nenne ich sie mal, die so aus der alten plattdeutschen Schule kommen, können die mit den neuen Formaten denn genauso warm werden und die genauso akzeptieren und sich daran beteiligen? Wie ist das da? Oder gibt es da einen Generationskonflikt? Es ist gemischt. Ich denke, das kann man nicht allgemein sagen. Es gibt schon so ältere Menschen, denen es schwerfällt, sich auf die neuen Formate einzulassen, weil man hat das schon immer so und so gemacht. Aber es gibt auch viele, die sagen, super, endlich kommt ein neuer Schwung rein. Wir brauchen ja auch junge Menschen, die sich dafür interessieren. Und die können vielleicht persönlich nicht so viel damit anfangen, finden aber die Idee trotzdem gut und unterstützen das. Sie sind ja selber, sagen Sie, seit vielen Jahren schon als Poetry Slammerin sozusagen aktiv. Liegt Ihnen selber mehr das
die plattdeutschen Auftritte, die plattdeutschen Texte vorzutragen oder auch hochdeutsche? Sie haben ja auch hochdeutsche Texte, die Sie auch präsentieren. Ja, schon das Plattdeutsche, weil ich auch auf Platt schreibe. Ich übersetze nicht. Ich denke, dass für mich ist das ganz wichtig, weil gerade Reime kann man sehr schlecht übersetzen und so ein Text verliert dann auch. Und es ist auch ein Alleinstellungsmerkmal. Es ist dann schon auch ein kleiner Aha-Effekt, wenn da jemand auf die Bühne kommt und Plattdeutsch loslegt. Und ich glaube, man bleibt auch mehr im Kopf dadurch vielleicht. Und wenn der Text dann natürlich noch gut ist, dann ist das eine schöne Mischung. Und wir reden die ganze Zeit über Poetry auf Platt. Eigentlich wollen wir es ja auch mal hören. Und Sie haben da ja was vorbereitet. Ich habe da mal was vorbereitet und das wollen wir jetzt natürlich hören. Insofern gebe ich sozusagen die Showbühne frei und bin nur als Mikrofonständer jetzt noch hier. Und wir hören einen Text. Was ist das für ein Text? Worum geht es da bei dem Text? Dieser Text ist tatsächlich fürs letzte Platt Art entstanden. Wir haben immer ein Motto für das Festival und das hieß, wir sind so frei. Und da habe ich mir Gedanken gemacht, was heißt denn für mich Freiheit? Was oder mich und auch uns hier in diesem Land Freiheit heißen kann. Und darum heißt mein Text auch, wir sind so frei. Wir sind so frei. Wir können gehen, wohin wir wollt und waren auch nicht schuld, wenn uns Emissionen die Erde nicht schonen. Der deutsche Pass lädt uns an Hast, die Welt entdecken und dat fremde Sögen in Thailands Kökenmann. Was kostet die anderen, wenn wir wandern gehen da in us Freitid? Durch den Himalaya, up und dal, wie drut und lieg gut. Will der Stelü da kein Tiet hebt und in Fabriken sitten an die wie vorbeikicken. Die mag da us Kledage. Und arbeit Tag und Nacht, damit us Schab überloben deit. Und an Ende von Dach geht sie heim und freit sich über in Schöttel Ries. Denn das ist eins, an Kies und Schotter, wat wir da lauten tun, leben zu Minmann und starven zu Föhl. Wir sind so frei. Und dat schall auch so blieben, man, können wir dat nicht im Beten hinkriegen, so dat Lü noch kriegen und nicht blot ins Leere kicken. Wir sind so frei. Mann, das kann auch anders gehen, wenn Bomben fliegen und Heere steuern, so als anders war auf diese Welt. Elke Dach, elke Nacht. Menschen, die bang wacht an der Sied von der Liebsten und Kinder. In die Ruinen, die einst zu Hus wären. Die sich verteeren, nach Frieden und in Kanten Brot. Und wo kiegt wie hin, wie diese Not? Ob us Grenzen, und mag dem man gaudig, dat Elend von anderen dat wild wie nicht, heb vergeten. Dadurch wie heft Seden an die Kant von dat Hus, an die Grenz von dat Land, dat mal us zu Hus wär. Dat N von der Menschlichkeit in die Augen, in die wie keken, dreht wir nur in uns Egenharten, wenn wir Menschen in Mittelmeer versuchen lauten. Wir sind so frei. Und das schall auch so blieben, man, können wir dat nicht im Beten hinkriegen, so dat die Lü nicht flüchten mögt, sondern blieben kund auf Organ, wenn sie wild. Wir sind so frei. Wir sind so frei, als noch nie nicht, man, mag den Dorut zu wenig, die fehlen Möglichkeiten mag du stumm und männlich hätt sich verloben ob diesen Kurs von Versprechen und Theken, von Selbstverwirklichung und Vorsehung und fehl sind denn doch Land in dat Hamsterrad, dat sie verraten hat. Dat is nee anmalt und glittern und bunt, Mann, ist dat, wat du nimmst, Selbstverwirklichung? Arbeit bett abends, Glock 9 auf Tein, kein Tiet mehr zu leben oder ein Verein und morgens Glock 8 liegt's wolle ob Pat für ein nähen Dach in dat Start-up, dat jemals open hat und die opfritt. Mit Hut und Haar und all dat. Für wat? Wir sind so frei. Und dat schall auch so blieben, man, können wir dat nicht im Beten hinkriegen, so dat wir arbeiten können, man, auch leben, dat wir vernünftig Geld dafür kriegen und dat dann auch anständig weitergeben. Wir sind so frei. Frau lebt Frau und Mann lebt Mann und Gott, dat man nur auch heiraten kann. Und weil dat nicht verstanden hat, der wies bloß, dass er keinen Plan hat. Von Leben und Lebte, von Mensch wen und in Anna sehen, as wir sind, as Mensch. Das ist, was ich mir wünsch, auch für andere Länder, denn da wird die Kenner, wat Lü dotslan, für Instan, für Menschenrechte und Lebte. Drum lot dat genären und fang an zu kooperieren. Wie mag dat beter und lauten dat Gezeter. Mag den Kopf frei, denn wat ich seh, ist wat wir delen. Dat teilen aber in Zukunft zusammen. Und wat teilt der Frau oder Mann, wat teilt ist, dat wir zusammenstehen. Wir sind so frei, und das schall auch so blieben, man, kommt wir dat nicht im Beten hinkriegen, so dat wir Mensch blieben kund und auch leben, weil wie wild, an Schuld und Straf. Die Welt ist bunt, do dat kund. Wir sind so frei. Wir sind frei, wenn wir den Kopf klar kriegen, wenn wir Ruht finden, was wir bewegen könnt, und uns nicht verunsichern lassen von den zweifelnden Stimmen, die uns nicht lauten. Will den noch sitten, auf kommodigen Posten, und sind nicht Rost ansetzen in Winkel von Bregen, die sich man Regen schuld. Frei.
In uns Denken und Handeln, wenn wir gut finden, was wir verwandeln könnt, mit uns eigen Hannen in Worten, in Gold und Glitter und so. Die Welten beten beter morgen, dat mag Frau und frei. Was die Vogel anheben, ich will hoffen, dat könnt wir noch beleben, dat wir all frei sind, eck ein, ob sie in Ort. Mann, wo sind wir frei? Rosa Luxemburg sei, die eigen Freiheit, die gift dat nicht, an Freiheit von den anderen und anders denkenden auch, und ich sag dat auch die Freiheit von der anders wo wegkommt, auf anders sehen, anders schnacken. Ein allein kann nicht frei wehen. Wir sind so frei. Und das schall auch so blieben, Mann. Können wir das nicht im Beten beter hinkriegen? Vielleicht ist das illusorischen Welt von Betern entschied, Mann. Wenn wieder nicht anglöft, dann passiert das auch nicht. Puh. Ein wunderbarer Text. Danke. Ganz toller Text. Ein ganz wichtiger Text, gerade in der heutigen Zeit. Ja, das war eigentlich das beste Schlusswort, was wir hier kriegen können, mit so einem wunderbaren Text aus der Sendung zu gehen. Ganz viel Erfolg wünschen wir für die Veranstaltung, für die Poetry Slam Fortbildung auf Platt sozusagen. Wann genau ist der Termin? Den gibt's noch nicht ganz genau, den schreiben wir demnächst aus. Also Augen offen halten und auf die Homepage gucken. Auf die Homepage gucken, der Seefelder Mühle. Und wer ein bisschen Plattdeutsch auf Platt lernen möchte und noch keine 40 ist, der kann sich immer noch anmelden. Hier brauchen Sie sich nicht anmelden. Es gibt auch keine Altersbeschränkung. Sie können einschalten von ganz klein bis ganz groß und alt bis jung. Nächste Woche zum Beispiel wieder bei einer neuen Ausgabe vom Fair Talk. Machen Sie es gut. Tschüss.